Wir sind hier auf der Bundesgartenschau im Garten der Naturfreunde, die sich an dieser Buga 23 in Mannheim beteiligen. Die Bundesgartenschau steht ganz im Zeichen der 17 Ziele für nachhaltige Entwicklung der Vereinten Nationen. Das zweite dieser 17 Ziele ist Beendigung des Hungers, Erreichung von Ernährungssicherheit und verbesserter Ernährung sowie Förderung einer nachhaltigen Landwirtschaft. Für die Naturfreunde ist die Grundlage für die Erreichung all dieser Ziele die Erhaltung des Friedens. Im Sinne eines positiven Friedens, der auch die Abwesenheit von struktureller, indirekter Gewalt beinhaltet, wie beispielsweise Nahrungsunsicherheit. Laut der UN litten 2021 rund 700 bis 830 Millionen Menschen weltweit an Hunger, also etwa jeder Zehnte. Und das, obwohl die Erde theoretisch 12 Milliarden Menschen ernähren könnte. Wie kann das sein? Hunger verbinden wir mit Afrika und Asien, mit Lateinamerika. Leben dort vielleicht zu viele Menschen? Ist das Land dort zu wenig fruchtbar? Ist einfach nicht genug für alle da? Tatsächlich, es ist genug für alle da. Was wir hier mit dem Weltacker auf der Bundesgartenschau machen, ist, dass wir aufzeigen, würden wir die 1,5 Milliarden Hektar Ackerfläche, die wir weltweit haben, gleichmäßig unter allen Menschen, die jetzt gerade auf unserer Erde leben, das sind ja nur in Anführungszeichen 8 Milliarden, aufteilen, dann hätten wir pro Person 2000 Quadratmeter. Und die haben wir hier auch auf der Buga bepflanzt, und zwar mit den 40 Ackerkulturen, die weltweit die größten Flächen einnehmen. Und das Spannende ist, dass quasi die prozentualen Anteile stimmen. Also wenn wir weltweit 14% Weizen auf den Ackern haben, dann haben wir die auch hier auf unserem Weltacker anteilig. Und so sieht man quasi, welche Kultur wie viel Raum einnimmt. Also durch die Flächenverteilung, die wir hier zeigen, und mit Soja als viertgrößte Ackerkultur weltweit, können wir sehr gut dieses Thema Ackerflächen für Fleischkonsum ansprechen, weil 91% dieser riesengroßen Sojafläche gehen nur für Tierfutter drauf. Also wird nur dafür angebaut, dass Tiere in der industriellen Tierhaltung vor allen Dingen gefüttert werden, um dann zu Fleisch verarbeitet zu werden. Und dabei haben wir auch einen extrem hohen Kalorienverlust. Und das ist eben das, was hier auf unserem Schweinchen auch angesprochen wird. Würden wir nämlich 100 Kalorien auf dem Acker anbauen, also hätten quasi Ackerkalorien, dann kommen von diesen Ackerkalorien am Ende im Fleisch nur so zwischen 17 und 30 Kalorien auf meinem Teller an. Felder, Tiere und Wiesen. Die Bilder auf den Verpackungen der Lebensmittel lassen uns an bäuerliche Landwirtschaft, traditionelles Handwerk und an eine intakte Natur denken. Aber diese Bilder haben mit der heutigen Landwirtschaft und industrieller Produktion wenig zu tun. Weizen, Mais und Sojabohnen sind die 3 wichtigsten Waren des Welthandels mit landwirtschaftlichen Rohstoffen. Je nach Marktlage, Qualität und Preis werden diese Produkte als Nahrungsmittel, Agrokraftstoff oder als Futtermittel verkauft. Aber es geht nicht nur um die landwirtschaftlichen Produkte selbst, sondern auch um Absatzmärkte für das benötigte Saatgut, die Düngemittel und die Pestizide, die bei der industriellen Produktion eingesetzt werden. In den Ländern des globalen Südens breiten sich Konzerne aus, die riesige Ländereien kaufen oder pachten. Darauf entstehen Monokulturen, die die traditionelle Landwirtschaft verdrängen. Mit der Bekämpfung des Hungers hat das eher weniger zu tun. The argument they use is that Africa has a burgeoning population. So every single piece of material you read, they talk about how many Africans there are. And we have to feed all these hungry people. But they don't talk about the fact that 90% of the seed used in Africa is in the hands of small-scale farmers. And 70% of the food consumed on the continent comes from the fields of small-scale farmers. And the commercial farming sector mainly produce maize and soya beans to ship around the world to feed the animal feed industry.
The narrative that we're becoming this astronomical number of people competing for a shrinking food source is actually an industry narrative. It came from certain circles who were in the business of making money with selling food, from a certain way of producing food. So no, I don't think we're going to be running out of food, but we will run out of soil. We will run out of water, we will run out of the things it takes, the components you need in order to produce food. The message, of course, globally and also on the African continent, is that we need to industrialize. You need to, convert your old subsistence model, convert your old, antiquated systems of farming, and adopt these new, highly technological, input-dependent methods of agriculture in order to produce enough food to feed the world. Well, we know that this is a lie, because we are already overproducing in terms of food globally. Per capita, we are producing more than is required for every person to live. It's a matter of distribution. It's a matter of the poor quality of the food that we produce, etc., etc. So, but the lie is being spread that small-scale farmers across the African continent are not producing enough food. It's not true. Die Ernährungssysteme sind immer wieder verletzlich. Sie hängen von Importen ab und infolgedessen vom Einfluss der ansteigenden Emissionen auf die Weltmärkte. Indessen weiß man, dass die Ernährungssouveränität eine dauerhafte Lösung ist, die auf eine Erhöhung der Produktivität und der Vielfalt der lokalen Produkte abzielt und mit einer Erleichterung des Zugangs zu regionalen und internationalen Märkten verbunden ist. Ich denke, dass für diese Nahrungssouveränität unbedingt erst einmal Investitionen erforderlich sind. Es braucht mehr Investitionen im primären Sektor. Um diese Sektoren zu entwickeln, sind unbedingt Innovationen erforderlich. Das bedeutet auch, sich auf neue Technologien einzulassen, auf Computertechnik, auf die Verwendung von E-Commerce und Verkaufsplattformen, die geeignet sind, den Abfluss der Produkte zu fördern und auch den Zugang der Verbraucher zu diesen Produkten zu erleichtern. Auf unserer Suche nach den Ursachen des Hungers haben wir erfahren, dass die Art und Weise, wie unser Essen produziert wird und was dort angebaut wird, mehr von wirtschaftlichen Interessen dominiert ist, als von der Absicht, alle Menschen ausreichend und gesund zu ernähren. Darüber hinaus verstärkt diese Produktionsweise offensichtlich auch den Klimawandel negativ und führt zu teilweise verheerenden Umweltschäden. Die biologische Vielfalt schwindet, der Boden und das Wasser werden immer knapper. Über Inhaltsstoffe unserer Nahrung sowie über die sozialen und ökologischen Bedingungen der Nahrungsmittelproduktion erfahren wir in der Regel wenig. In kaum einem anderen Bereich werden die Widersprüche des Kapitalismus so deutlich wie in der Lebensmittelproduktion. Agrarprodukte werden nicht produziert, um Menschen zu ernähren. Agrarprodukte werden produziert, um sie zu verkaufen. Unser Essen ist zu einer Ware geworden, bei dessen Herstellung und Verteilung die Bedürfnisse der Menschen kaum mehr eine Rolle spielen. Wir haben einiges dazu gelernt, aber es bleiben Fragen offen. Mit welchen Methoden wird diese Produktionsweise durchgesetzt? Wir müssen dabei über Landraub und weitere kriminelle Methoden oder die Bedeutung internationaler Freihandelsverträge sprechen. Denn alles das spielt ebenfalls eine Rolle bei der Produktion unserer Lebensmittel. Wir müssen auch über die Folgen dieser Produktionsweise sprechen, vor allem über die dadurch angeheizte Klimakrise, damit einhergehende Gefährdungen eines friedlichen Zusammenlebens und über Migrationsbewegungen. Und wir müssen darüber sprechen, wie man das alles ändern kann, wie sich Bewegungen im globalen Süden gegen dieses System wehren, welche Ideen und Vorstellungen sie haben, welche Bedeutung Frauen dabei haben und was wir hier im globalen Norden tun können. Wenn wir positiven Frieden wollen, dann muss sich etwas ändern. Das wissen wir jetzt.